ist Lifehacks für den Sommer, funktionieren nicht im Winter. Haha, das war sehr gutes Training. Ich fühle mich so gut. Oh nein, Achselschweiß. Ich hab doch gleich ein Vorstellungsgespräch. Keine Sorge, mein Geheimtipp: die Schere. Schneidet die Stellen raus, die anfällig sind für Schweißflecken. Wow, so viel weniger Schweißflecken. Schaltet auch nächstes Mal wieder ein, wenn es heißt